Der Alte und der Junge Wein Der Alte und der Junge Wein von Lessing Gelesen von Ulrich Nilsen für LibriVox.org Ihr Alten trinkt, euch jung und froh zu trinken. Drum mag der junge Wein für euch, ihr Alten, sein. Der Jüngling trinkt sich, alt und klug zu trinken. Drum muss der Alte Wein für mich, den Jüngling, sein.